Sorry, erzählst, damit sie alle verstehen von vorn. Egal ob Stani, Crimex oder Russick, ja wir kannten uns nicht, oh nein. Wir kamen alle ohne unser Gepäck, jeder auf sich gestellt, allein. Wir sind auf einer Insel, wir sind ganz allein. Wir sind gestrandet auf einer Insel, doch ich will hier nie weg, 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 weg. Es hat nicht lange gedauert, bis es losging, bis jeder auf alle anderen losging. Bald war die ganze Insel in Gefahr, jeder warnt sich dessen klar, ein Gefangen hat Alpha. Es ist Russick, Amir, weif Timmy, Crimex, Candy, Alpha und auch Stani. Wir haben zusammen so viel erlebt und ich höre es damit auf, wenn Mr. Berger wieder lebt. Denn meiner ziemlich feigen Tat, dachte Russick, er wär stark, doch da hat er sich vertan. Was einem so auffällt, wenn man hinsieht, der stärkste auf der Insel, der ist Timmy. Wir sind auf einer Insel, wir sind ganz allein. Wir sind gestrandet auf einer Insel, doch ich will hier nie weg, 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 weg. Shit, da fehlt einfach wirklich nur noch das Ding da oben. Nee, oder? Und die Auszündung. Dann hätte ich es wirklich fertig. No way. Wie das aussieht, Alter, als ob ein Crimex Real Life vor mir stehen würde. Moin, dein Crimex, es geht's. Ach, kommt, seid ehrlich. Ich hab's geschafft, Mann, ich muss nie mehr U-Bahn fahren. Cruise vorbei im Lamborghini Huracan. Pssst. Ach, komm. Halt auf. Jetzt will ich die Netherite-Gard-Song hören hier. Alter, guckt euch das mal an. Alter. Jetzt können wir aber gerade noch was machen. Das wollte ich eigentlich schon vorher machen. Das muss korrigiert werden, ja. Das muss korrigiert werden, ja. Mänderite-Gard sind jetzt angesagt. Guckt, so sie schaffen das. Guckt, so sie schaffen das. Stein, Stein, Crime, Crimex. Next. Bye. Schon besser. controle. Bist du hier nicht brav? Bruder, das war's einfach gleich. Wenn ich das so weiterbaute, das ist einfach fertig, das Ding. Tschüss, als ob ein CryMix live vor mir stehen würde. Alter Verwalter. Yo, hab ich das naturgetreut nachgebaut. Alter. Alter, ich kann nicht mehr, ich will raus. Das sieht aber schon heftig aus, ehrlich. Aber uns fehlt leider das Material dafür. Das ist schlecht. Das tut mir sehr weh. Ich muss jetzt erstmal noch Sand besorgen. Nochmal Kies. Alter, uns zählt nur noch so wenig. Und dann sind wir fertig. Das ist unglaublich. Cry, cry, man. Vielleicht kann ich morgen schon das Video dazu machen, das ist ja so krank. Another Night line, These props starten. Netherite Netherite? Netherite, Netherite, Netherite. Netheriteranite, Netherite... N 떠, Nination kohe rikas. Wait, two to come. Netherite stylesade, Netherite style. Netherite Startingown, Netherite to. Nob Wednesday соответствLET todavía. Però sind aus der Ind�-Germedstie. O kan, ABOUT 10? Netherite Star отдых stepping. Netherite 1993 liverpur medic. Netherite Racing countersifies. Super super Pennsylvania, das vergebäütterě. Sie sind wieder da, übernimm die Inseln. Nether Rise, Nether Rise, bist du hier nicht brav, werden sie dich finden. Nether Rise, Nether Rise, sie sind wieder da, übernehmen die Inseln. Nether Rise, Nether Rise, bist du hier nicht brav, werden sie dich finden. Nether Rise, Nether Rise, sie wurden vertrieben vor sehr langer Zeit, die Nether Rise Gards sind jetzt wieder vereint. Über Eif AD und Amir mit dem Team, Staniyei, Crymax, die Gegner, sie fliehen, gemeinsam gehen sie Verbrecher jagen. Mit Nether Bassen an dunklen Tagen, bis die Inseln nicht sicher sind, sie für dich da, wir schützen ein Leben, die Nether Rise Gards. Nachdem Krakow idée ist, dass du ein Bildstcompikern könntest, feiern Sie uns in deinen Tuehnen und um Helm, die Natur zu verbrechen. Sofort Bienen sind, die Hier kann ich auf einem Liedsbewegung stehen, die Wurz oder in den Tuehnen. Nachdem Krakow período in die JIM-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfL-PfS Und immer, wenn du willst, du kannst die Flüssigen, sind sie nicht allein, oh nein Stärker als jemals zuvor, Gegner haben niemals ne Chance Sie sind der Boss auf einem Ort, Paulberger hielt sie sich fort Sie machen das wie kein anderer, sie sind die Kids von der Kamera Na, da, da sind jetzt angesagt, guckst du, sie schaffen das ! Sie sind wieder da, übernimm die Insel Das Ding ist, Leute, der Sand wird nicht das grundgelegende Problem, eher das Kies. Mann, ey. Wir waren schon so oft hier farben, Digga. Und jetzt muss ich wieder hier farben, ich glaub's nicht. Sie wurden verdient vor sehr langer Zeit, die in der neuen Platz sind jetzt jeder vereint. Jetzt sind wir alles schön mit. Wir brauchen mindestens drei Stacks Sand, damit wir safe sind. Mit mehr, mit weniger werde ich mich nicht zufrieden geben. Damit wir wirklich safe sind. Ich hab keinen Bock nochmal was bauen zu müssen. Wie viel haben wir jetzt? Zwei Stacks, wir brauchen noch einen. Leute, waren wir noch fertig und dann ist gut. Dann hab ich morgen auch schon mal ein geiles Video. Alles schön konnte dir. So, das passt. Wir haben genug. Fehlt nur noch Kies. Kies wird das Schwierige. Alle denken sich so, ey, Bulla, das ist doch kein Problem, das flubbert doch hier überall rum. Seid euch da nicht zu sicher. Wir brauchen drei Stacks Kies. Drei. Und das ist, um uns wirklich abzusafen, weil ich hab keinen Bock nochmal hierher zu fahren und nochmal das Ganze zu machen. Aber ich überlege mir auch nochmal einen anderen Skin zu bauen. Aber jetzt waren wir erst mal den. Und gucken mal, wie das ankommt. Haben wir da unten Kies vielleicht? Ne, nur Bunker. Da war ich aber schon. Ist der Boden da nicht aus Kies? Wartet mal. Ich guck mal. Doch, ich glaub schon. Warum waren da auch Steine gewesen? Das ist doch ein Davids. Ist das mit Absicht so gemacht worden oder nicht? Keine Ahnung. Das ist alles aus Kies gemacht worden. Geil. Hab ich gerne alles mit. Wenn ihr es nicht wollt. Spart mir die Suche, Digga. Obega, hilf doch nicht vor Ort. Die macht das wie kein anderer. Sie sind die Kids von der Kamerung. Wer da hat ganz und ganz angesagt. Guckt und sich ab, das nicht zu sich an. Stand auf Stein. Strike deep Christ. Get ready. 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 Sie sind wieder da, übernimm die Inseln, netherrace, netherrace Bist du hier nicht brav, werden sie dich finden, netherrace, netherrace Sie sind wieder da, übernimm die Inseln, netherrace, netherrace Bist du hier nicht brav, werden sie dich finden, netherrace, netherrace Sie wurden vertrieben vor sehr langer Zeit, die netherrace sind jetzt wieder frei Wir bei VD und bei mir mit dem Team, Stani, I, Trimax, die Gegner, sie ziehen Gemeinsam gehen sie, Verbrecher jagen, mit netherrace, netherrace Mit vielen sind nicht sicher, sind sie für dich da, wir schützen ein Leben, die netherrace Und dann haben wir die Inseln, netherrace, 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 netherrace Und dann haben wir die Inseln, netherrace, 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 netherrace Und dann haben wir die Inseln, netherrace, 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 nether Bist du hier nicht brav, werden sie dich finden Netherite, Netherite Sie sind wieder da, übernehmen die Insel Netherite, Netherite Bist du hier nicht brav, werden sie dich finden Netherite, Netherite Sie wurden vertrieben vor sehr langer Zeit Die Netherite-Arts sind jetzt wieder vereint Bist du hier nicht brav, werden sie nicht drin Nehmen die Insel, die Gegner sich finden Gemeinsam drehen sie Verbrecher jagen Mit Nether-Basen an Befuben tragen Bist du hier nicht sicher, sind sie für dich da Wir schützen ein Leben, wie Netherite Gav Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 jetzt bauen wir aber noch schwarzen Farbstoff ganz wichtig damit wir es zu Ende bringen können die Netherite sind jetzt wieder vereint über FAD und dann hier mit heißt ein paar Tintenfische müssen leiden mit Netherwassen an drunken Tagen bis die insohnlich sicher sind sie für dich da wir schützen ein Leben die Netherite Stamm, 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 Trim, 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 Trim. und Ich werde gleich auch hier Quiz holen können, aber egal, habe ich ganz vergessen. Ich werde das nicht mehr ansehen, aber ich werde das nicht mehr ansehen. Ich werde das nicht mehr ansehen. Sie sind die Kinder der Gämmere. Da sind sie weit drüben. Ich glaub das war hier irgendwo. Aha. Da sind ja zwei alleine. Sehr gut. So. Schnauze jetzt. So. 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 mit meiner Gang, dann bin ich ein Krieger und ich kämpf mit Waffen gegen Ender-Drachen. Yeah, und in den Paulberger Hills bin ich laufend am Chillen und ein traumhafter Willen sieht es aus wie im Film. Ich steh aus, wann ich will, ich steh aus, wann ich will, mit dem Traum, ich bin ich wie ein Crime-Age und Candy, ich bin kein Holz, das ist schneller, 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 das ist mehr Ayo Candy. Wir haben schöne Freunden, wir sind Crime-Age, Candy, Crime-Age, Stein für Stein bauen wir uns auf, leben gemeinsam unseren Traum, wir sind Crime-Age, Candy, Minecraft. Für deine Base attackiert, dann gebe niemals auf, denn du bist niemals alleine, nein, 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 wenn du in der... Leute, schade, dass Anna das nicht so sehen konnte. Wenn sie wüsste, was ich da gebaut habe. Und alle Wirklichkeiten grenzen los, wir haben schöne Zeiten, denn wir sind großen Minecraft, Candy, Crime-Age, Stein für Stein bauen wir uns auf, leben gemeinsam unseren Traum, wir sind Crime-Age, Candy, Minecraft. Ey, Minecraft, das Spiel wird im Blöck, I cry, man. Okay, ja, nicht so gut. Und alle Wirklichkeitenβαßen, unser rauskommt, wir haben schöne Zeiten, die 보고 sind��arch, wir sind unfair, wir sind unfair, so wie uns Schäu הה lon und ich wollte, dann weiß eine Anhörung kommen können Sie uns auf, okay, wir sind die toll, wir sind vorne, wohin Europa, wir sind große Sachen, die Welt wit, bisコre zu sein, halt sie seien. Okay, passt doch die Woche zur Groß difficulties hier zuumen, Ich bin die Inselverbot, bin der King auf dem Thron Ein Elytra beflügelt und der Wind macht das schon Flieg nach Norden Richtung Paulberger Berge Und lebe meinen Traum bis ich sterbe Ich bin Diamond Ridge, baue meine eigene Stadt Mitten im Rathausplatz, einem Casino plus Yacht Und Candy kommt vorbei und kriegt direkt ein High Five Wir haben kein Eisen, das ist Nader Rice Unsere Möglichkeiten grenzenlos Wir haben schöne Zeiten, denken groß in Minecraft Minecraft, Candy, Crybacks Stein für Stein bauen wir uns auf Reden gemeinsam unseren Traum Wir sind Crybacks, Candy, Minecraft Ich bin jetzt rich und muss nie wieder Dias fahren Jetzt kann ich viel bezahlen dank meiner Wiederwahl Als Präsident werde ich die Wände schaffen Ich werde Verwände schaffen, die Grenzen machen Keine Ängste haben mit meiner Gang lang Bin ich ein Krieger und ich kämpfe mit Waffen gegen Endertrachen Und in den Paulberger Hills bin ich laufend am chillen Und ein traumhafter Willen, sieht es aus wie im Film Ich steh auf, wann ich will, ich geh raus, wann ich will Geht mein Traum, wie ich will, ich bin ein Crimex Und die Gang kommt vorbei, wir haben kein Holz, das ist matter, right, side Wir haben kein Holz, das ist matter, right, side Ey, und Candy, gib jetzt nochmal alles Unsere Möglichkeiten grenzen los, wir haben schöne Zeiten Und dann deckt die großen Minecraft Candy, Crybacks Stein für Stein, nur wir uns auf Leben gemeinsam unseren Traum Wir sind Crybacks, Candy, Minecraft Joy punto basst, fuerte, mira, wir sind die hoofe Windgeräten mit meinernung Und dann gehe ich immer noch einen Den Perochen Hat Wed Du Aber E S Fr Sch ben ió Stein für Stein bauen wir uns auf, leben gemeinsam unseren Traum. Wir sind CrimeX, Candy, Minecraft. Ey, yo, Max. Ja, Candy, was los? Meinst du, die Leute machen genug TikToks? Boah, Bro, ich weiß nicht, aber die richtigen Paulberger machen auf jeden Fall eins. Eins? Wie wär's mit zwei? Oder drei? Oder vier? Oder fünf? Oder sechs? Oder einfach so viele ihr könnt? Let's go! Ey, Minecraft, das Spiel wird die Blöcken. I, Crymax und Candy. Unsere Möglichkeiten, ganzen los, wir haben schöne Zeiten, denken los in. Minecraft, Candy, Crymax. Stein für Stein bauen wir uns auf, leben gemeinsam unseren Traum. Wir sind Crymax, Candy, Minecraft. Am Anfang war mein Haus nur aus Bruchstein. Heute baue ich eine Villa, denn das muss sein. Ich bin der Präsident der Minecraft-Inseln. Wenn du meinst, mich zu halten, kannst du gleich verschwinden. Dann gibt es Inselverbot, will der King aus dem Boden. Mein Intra beflügelt und der Wind macht das Schoen. Weg nach Norden Richtung Paulberger Berge und lebe meinen Schoen, bis ich sterbe. Ich bin dein Mitglied, ich baue meine Rechte mit Schoen. Ich bin ein Blöcken, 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 ich bin ein Blöcken. Ohne Handy kommt nur ein Blöcken, ich bin direkt in Eis. Einblöcken eine Eisen, das ist never right side. Unsere なuen Zeiten sind grenzenlos. Wir haben schöne Zeitenunch sense. Los in Minecraft, Candy, Crybacks. Stein für Stein bauen wir uns auf. Leben gemeinsam unseren Traum. Wir sind Crybacks, Candy, Minecraft. easy leute ich hab's geschafft jetzt geht's los jetzt ziehen wir es durch dann ist vorbei dann habe ich es geschafft wir haben kein holz das netherrides die wir haben kein holz das netherrides die das sieht sehr stark aus ich habe niemals auf denn du bist niemals alleine nein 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 wenn du in der nacht entriegst und creeper tauchen auf beschütze ich dein leben meiner und alle möglichkeiten und grenzen los wir haben schöne zeiten decken große minecraft candy crybacks stein für stein bauen wir uns auf lieben gemeinsam unser traum ist ein climax candy minecraft das spiel mit dem blöck ich bin der präsident ich bin der präsident ich bin der minecraft inseln wenn du meinst mich zu haten kannst du gleich verschwinden dann gibt es inselt im boot wie der king auf den tod mein elytra beflügelt und der wind macht das schon flieg nach norden Richtung paulberger berge und lebe meinen traum bis ich sterbe ich bin diamond rich, brauche meine eigene stadt mit einem rathausplatz, einem casino plus jacht und candy kommt vorbei und gibt direkt ein high five wir haben kein eisen das netherrides und alle möglichkeiten grenzen los wir haben schöne daselle Magic die Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Oh mein Gott, sieht das geil aus. Alter, was? Das hab ich nachgebaut, Leute. Oh mein Gott. Das wird für das Video so gut aussehen. Alter, diese riesige Eye-Criming-Statue. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich bin dein Traum bis ich sterbe. Ich kann nicht mehr, Alter. Ich kann nicht mehr, Alter. Ich bin raus, Alter. Ich bin jetzt rich und muss nie wieder Diaz fahren. Digga, sieht das krass aus. Ich mein, ich mein, ich hab die Kette noch besser machen können, ne? Wobei, das hätte dann aber nicht besser ausgesehen. Und ich glaube nicht. Ich glaub nicht. Und in den Paulberger Hills bin ich laufend am chillen und sein Traum macht das... Alter. Krass. Das ist so krass. Das ist so krass. Das ist so krass. Das ist so krass. Alter. Das kannst du dir nicht ausdenken. Alter, wie heftig, Junge. Boah. Das ist so krass. Und alle Möglichkeiten, Grenzen los, wir haben schöne Zeiten, denken großen Vor allem, ich kann mich damit so ekelhaft pushen heute Stein für Stein bauen wir uns auf, leben gemeinsam unser Traum Wir sind Crybacks, Candy, Minecraft Ey, yo, Max! Ja, Candy, was los? Weißt du, die Leute machen genug TikToks? Boah, Bro, ich weiß nicht, aber die richtigen Paulberger machen auf jeden Fall eins Eins? Wir werfen zwei, oder drei, oder vier, oder fünf Vor allem, keiner denkt sich das so, what? Dicke, wie ich das nachgebaut hab, alter, Junge Ich mein, natürlich, das Weiß scheißt ein bisschen rein, aber es sieht schon hautfärblich aus Also man kann sich nicht beschweren Die, ey, die sieht so geil aus, alter, ich hab die so schön gebaut Kann jeder rumheulen, wie er will, das ist mir egal Jo, ob der es mitkriegt, ist die andere Frage, ne? Digga, ich bin gleich so raus Meinst mich zu haten, kannst du gleich verschwinden Da gibt es Inselverbot, bin der King auf dem Tod Mein Elytra beflügelt und der Wind macht das schon Flieg nach Norden, Richtung Paulberger Berge Und lebe meinen Traum, bis ich sterbe Ich bin Diamond Ridge, baue meine eigene Stadt Mit nem Rathausplatz, einem Casino, plus Yacht Und Candy kommt vorbei und gibt direkt ein High-Five Wir haben kein Eisen, das ist nether, right? Und seine Wirklichkeit ist ein High-Five Und die Grenzenlose, wir haben ein Denken laut sind Mein Held, Candy, Stein-Hacks Stein für Stein, baue mir uns auf In dem unseren Tag Wir sind Grand-Lax, Candy, mein Held Ich bin jetzt rich und muss nie wieder Dias fahren Jetzt kann ich viel bezahlen dank meiner Wiederwahl Als Präsident werd ich die Wände schaffen Ich werd paar Wände schaffen, die Grenzen machen Keine Ängste haben, mit meiner Gang im Nacken Bin ich ein Krieger und ich kämpf mit Waffen Gegen Endertracht, yeah Und in den Paulberger Hills bin ich laufend am chillen Und dank traumhafter Willen sieht es aus wie im Film Ich steh auf, wann ich will, ich geh raus, wann ich will Lebt mein Traum, wie ich will, ich bin ein Crimex Bruder, das war's Das Projekt I Crimex ist abgeschlossen, Leute Ich kann's nicht fassen, Alter Ein Stack brauchen wir wahrscheinlich noch an Erde Brauchen wir immer zum Bauen Ich, ich werd heute nicht mehr farben, ganz ehrlich Ich muss erstmal meine Tools wieder heilen Jetzt gehen wir noch ein bisschen Kürbisblöcke farben Alter Wer hätte das gedacht, dass ich das heute im Stream noch fertig bringe Meine sits peanut, wenn ich wünsche dir derniere Ulolu